Ein Schlag in die Visage der geschminkten Fotze. Jetzt ist Schluss mit der Gnade, die er sich erhoffte. Du tust die ganze Zeit, als ob ich scheiße wäre. Du tastest meine an, ich nehm dir deine Ehre. Du spaßt, bist bekannt, weil du dich schwingst, du Keck. Ich bin bekannt, weil ich fick durch Rap. Allgemeiner würde ich dich gern von einem Turm springen sehen. Paar Zeilen dieses Tracks, du willst dich umbringen gehen. Er sagt, ich bring nen Diss, was soll das dann sein? Der Spaß schreibt schon seit Wochen an, Bapap 2. Du laberst munter, checkst nicht, was du selber redest. Ich schreib ne halbe Stunde, du kannst sterben gehen. Nutte. Der Spaß sitzt auf eine alkoholfreie Truppe. Allein deshalb bleibst du schon der Sohn einer Nutte. Auf YouTube schämst du dich, nimmst Witz lieber auf. Da ist neue Konzept, schmink dich wie der Pro. Naja, ich werd's mir zur Recherche nicht mal geben. Ich seh ein Bit von Bibi und klick daneben. Dass die Leute dich betrügen, kann ich eben hart verstehen. Deine Bitch-Moves darf ich jeden Tag erleben. Überhaupt, Mama, was passt du mit deinem Riesenschwanz? Suchst deine Hoden und stellst fest, dass keine du Eier finden kannst. Ist wohl auch der Grund, dass die Schlampe dich verlassen schon hart, Mann. Du bist zwar kein Japaner, doch gehst trotzdem auf Walfang. Traurig ist zu meiner Qualität, du siehst. Durch teure Produktion verkauft sich billige Musik. Doch ich muss keine 5D oder Rote haben. Ich hab hohes Talent, du hast hohle Phrasen. Also an alle, die hier labern, disst mich rappen. Denn gar keine Frage, Mann, ich fick im Battle. Was ihr über mich denkt, juckt mich leid an den Scheiß. Werd von keinem erreicht, doch jetzt ist leider vorbei. Denn seitens der Zeit passt keinem mehr rein. Nicht eine kleine der Lines, doch ich bin eigentlich geil. Ich bin der einzige Guy mit nem eigenen Style. Das ist meisterhaft geil, was leider so bleibt, Bitches. Nice, Mann.